Du Mistgeschöpf, du Kopffüßler, du Tentakelteufel, du Rüsselklette, du Euterball, siehst aus wie ein stumpfer Morgenstern, ein prall gefülltes Nockenkondom, ein aufgeblasener Gummihandschuh, genauso nutzlos bist du auch. Ich kann deine Strahlenkranz-Silhouette nicht mehr sehen, wie sie von jeder Nachrichtenseite herabstarrt. Du hast deinen Star-Ruhm nicht verdient, du bist kein Star, noch nicht einmal ein Sternchen, erst recht kein Fixstern. Du hast deinen schönen Namen nicht verdient, um dich dreht sich weder die Erde, noch trägst du die Krone. Ich stürze dich vom Thron, ich verbann dich aus jedem Reiche, aus dem der Pflanzen und dem der Tiere, du Zwitterwesen. Ich spreche dir das Recht ab zu leben, bist es nicht wert, Schmarotzer genannt zu werden. Jeder Schmarotzer weiß, dass er seinen Wirt nicht töten sollte. Was bist du überhaupt? Bist du überhaupt? Mit bloßem Auge nicht zu sehen. Du Null, du Nichts. Kein Mensch braucht dich, aber du brauchst den Menschen. Verfang dich doch selbst in deinen Tentakeln. Verkriech dich, schwier ab, mach dich dünne. Geh dahin, woher du gekommen bist. Ich hoffe, du wenigstens weißt, wo das ist. Geh doch dahin, wo der Pfeffer wächst. Nein, nicht nach Wuhan, nicht nach Sichuan, auch nicht nach Cayenne. Verlasse einfach diese Welt. Hinfort, geh uns aus den Augen. Du hast hier nichts zu suchen. Geh zum Teufel, verlasse unser kleines Paradies. Geh nach jenseits von Eden, du Geschöpf des achten Tages, verschwinde, verzieh dich, zieh Leine, wirst schon sehen, was dir blüht. Wir wissen uns zu wehren, gegen dich wird schon ein Kraut gewachsen sein, wirst schon sehen, wer am längeren Hebel sitzt. Wer zuletzt lacht, lacht am längsten, und wer zuerst stirbt, ist länger tot. Und das wirst du sein, glaube mir, Schmorin der Hölle, du Biest. Du bist schuld, dass der Frühling nicht erwacht und der Sommer ausfällt. Du bist schuld an millionenfacher Wohnhaft, an millionenfachem Psychoterror an Esszimmertischen. Du bist schuld, dass Virologen, Sauberkeitsfanatiker, Kammerjäger und Rattenfänger plötzlich hoch im Kurs stehen. Dass wir uns wieder aus dem Wörterbuch der Unmenschen bedienen. Dass Denunzianten und Blockwarte wieder um die Häuser streichen. Dass alle wieder nach dem starken Mann rufen. Du bist schuld, wenn Markus Söder Bundeskanzler wird. Du bist schuld, dass sich die Nachrichten nur nach dir richten, dass wir auf Neuinfizierten und Todesraten schauen wie Gaffer auf einen riesigen Autounfall, dass Einkäufer wie Hamster am Rad drehen, dass ich mir den Hintern mit Zeitungspapier blutig wische und mir kein Hefeteig mehr gelingt, dass mein Friseur seine Schere einpackt und ich bald eine Frisur habe wie Reinhold Messner. Du bist schuld, dass wir jetzt zu Hause arbeiten, selbst noch im Schlaf, dass es keine Schule mehr gibt, sondern nur noch Hausaufgaben, dass wir ferngesteuerte Schüler haben, die trotzdem kein Ziel finden. Du bist schuld, wenn die Chöre aus Angst vor Aerosolen schweigen, dass der Atem nicht mehr für Leben steht, sondern für Tod, dass wir nicht nur krank an der Lunge werden, sondern auch krank im Herzen und im Kopf. Ich möchte endlich wieder raus, so richtig raus. Ich will mir die Füße wund laufen, um die Häuser streichen, auf der Suche nach einer noch geöffneten Spelunke. Ich möchte im Theater so laut lachen, dass sich alle nach mir umdrehen. Ich möchte im dunklen Kinosaal heimlich Tränen verdrücken. Ich möchte endlich wieder lauthals Tor, Buh und Zugabe brüllen. Ich möchte durch die Straßen gehen, ohne dass mir Maskenträger entgegenkommen. Ich möchte keinen Menschen mehr begegnen, die aussehen wie Chirurgen auf den Fluren einer Intensivstation. Ich möchte, dass dieser Science-Fiction-Film endlich aufhört. Ich habe keinen Bock mehr auf Dystopie. Ich möchte wieder mehr Utopie. Ich möchte keinen Bogen mehr um andere machen. Ich möchte auf Abstand und Regeln pfeifen. Ich will andere wieder knuddeln, tätscheln und ihnen in die Hand schlagen können. Ich möchte wieder richtig küssen können. So richtig mit Zunge und allem, was dazugehört. Ich möchte wieder Sex haben können, ohne dabei an Schmutz zu denken. Ich will wieder laut singen können. Touch it, touch it, touch me. I wanna be dirty. Ich möchte nicht mehr schief angeschaut werden, nur weil ich mal niese, mal aus Versehen in die Hand und nicht in die Armbeuge, wenn ich mal kein Tuch vor den Mund nehme. Ich habe keinen Bock mehr, mir von Mutti sagen zu lassen, dass ich mir die Hände vor und nach allem waschen soll. Ich will auch mal ohne Hände waschen ins Bett. Nein, meine Seife esse ich nicht. Ich habe keinen Bock mehr auf raue Hände. Ich habe keinen Bock mehr, Desinfektionsmittel zu gurgeln. Ich habe keinen Bock mehr darauf, dass andere sich von mir mit den Worten verabschieden. Bleib gesund. Ich habe keinen Bock mehr zu sagen, ich habe keinen Bock mehr. Ich möchte einfach wieder das tun, was ich gerne tun möchte. Ich möchte endlich wieder vieles tun und nicht nur sagen. Dann schweige ich vielleicht doch endlich wieder.